Man sagt immer, lies niemals die Kommentare. Für Emily kam diese Warnung zu spät. Heute Nacht hörst du eine wahre Geschichte, die dich das Fenster prüfen lässt. Das ist die Story vom Instagram-Stalker. Basierend auf wahren Ereignissen. Bist du bereit? Man sagt immer, lies nie die Kommentare. Für Emily kam dieser Rat viel zu spät. Mach dich bereit für eine wahre Geschichte, die dich heute Nacht deine Vorhänge prüfen lässt. Das ist die Geschichte des Instagram-Stalkers und sie könnte deine sein. Emily war 19, Erstsemester in Berlin. Kein Partymädchen, kein Star, nicht der Typ, der Massen anzieht. Sie war still, introvertiert, die Art Mädchen, die lieber in ihrem Zimmer zeichnet als ausgeht. Ihre Leidenschaft? Zeichnen. Nichts Besonderes, nur kleine Skizzen von Blumen, Leuten, der Aussicht aus ihrem Fenster auf die Spree. Sie postete sie auf Instagram. Nicht für Likes. Sie hatte vielleicht 100 Follower, hauptsächlich Kommilitonen und ein paar Fremde. In den ersten Monaten der Uni war Instagram ihr sicherer Hafen. Ein Ort, um ein Stück von sich zu teilen. Aber eines Abends lud sie eine schnelle Skizze von einem Blumenvasen hoch. Eine Stunde später, Benachrichtigung. Ein Kommentar. Der Username war seltsam. C_U_in_23, kein Profilbild. Keine Posts. Keine Follower. Nichts. Der Kommentar, schöne Linien. Du hast Talent. Emily lächelte höflich über das Kompliment, spürte aber ein seltsames Unbehagen. Wer war das Konto? Und der gruselige Username? In der folgenden Woche kommentierte C_U_in_23 alles, was sie postete. Zu einem Foto ihres Zimmers, das schwach leuchtete in der Nacht, schrieb es, ich sehe das Licht von draußen. Emily hielt inne. Das war weird. Wie wusste er, wo sie wohnte? Sie sagte sich, es sei nur ein Internet-Troll, vielleicht ein Student, der sie verarschte. Sie ignorierte es. Aber der Kommentar, der ihr das Blut in den Adern gefrieren ließ, kam dann. Sie hatte ein Selfie hochgeladen, morgens. Nichts Besonderes, nur sie am Schreibtisch, Haare zerzaust, lächeln. Das Konto antwortete, deine Haare riechen heute süß. Hast du dein Shampoo gewechselt? Emilys Magen sackte ab. Sie hatte diese Woche das Shampoo gewechselt. Kokosnussduft. Sie hatte es niemandem erzählt. Weder ihrer Mitbewohnerin, noch ihren Freunden. Niemand. Wie konnte dieser Fremde das wissen? Emily checkte ihr Handy ständig. Jede Benachrichtigung ließ sie zusammenzucken. Sie versuchte, es zu ignorieren, aber bald schlief sie kaum. Sie lag wach im Bett, fragte sich, ob jemand sie beobachtete, direkt vor ihrem Fenster. Sie erzählte es sogar ihrer Mitbewohnerin, aber die zuckte nur mit den Schultern. Wahrscheinlich nur ein Creep online. Block ihn. Aber als Emily versuchte, das Konto zu blocken, passierte etwas Beunruhigendes. Das Profil erschien nicht in ihrer Blockliste, als würde es nicht existieren. Und doch kamen die Kommentare weiter. Eines Nachts blieb Emily lange wach, scrollte auf ihrem Handy. Ihr Zimmer war dunkel, nur von der Schreibtischlampe beleuchtet. Ihre Mitbewohnerin schlief. Ding. Eine neue Benachrichtigung. Ein weiterer Kommentar von C_U_in_23. Aber diesmal war es kein Text. Es war ein Foto. Nicht eines, das sie gepostet hatte. Es war ein Foto von ihr, liegend im Bett. Gefilmt durch ihr Fenster. Emily's Blood Jeffer. Ihre zitternden Finger scrollten zur Caption. Habt ihr gesagt, ich sehe dein Licht? Emilys Schrei weckte ihre Mitbewohnerin. Sie sprang aus dem Bett, schnappte ihr Handy und rannte in den Flur, schluchzend, während ihre Mitbewohnerin die Campus-Sicherheit anrief. Als die Wachen ankamen, konnte Emily es kaum erklären, zwischen Tränen. Sie durchsuchten den Boden vor ihrem Zimmer. Da fanden sie. Fußspuren. Tief in den feuchten Schlamm gedrückt, direkt unter ihrem Fenster. Wer auch immer es war, hatte dort gestanden, sie beobachtet, wer weiß, wie lange. Das Sicherheitsteam stellte einen Bericht, riet ihr Fenster zu verriegeln und versprach, die Zone zu überwachen. Aber als Emily ihr Handy wieder checkte, war das Konto weg. Gelöscht, als hätte es nie existiert. Für eine Weile überzeugte Emily sich,
es sei vorbei. Sie postete sogar nicht mehr auf Instagram. Ihre Freunde stichelten sie, sagten, sie übertreibe, dass es nur ein Streich sei. Aber Emily wusste es besser. Weil spät in der Nacht, wenn ihr Zimmer still ist, wenn ihre Mitbewohnerin schläft, sie es immer noch hört. Das leise Knirschen von Kies unter Schritten. Langsam, vorsichtig, direkt vor ihrem Fenster. Und manchmal, schwört sie, eine Schatten zu sehen. Groß, unnatürlich, gerade außer Sicht. Sie lässt nie mehr das Licht an beim Schlafen, weil sie C-U-in-23 keinen Grund geben will, wieder reinzuschauen. Diese Geschichte basiert auf realen Ereignissen. Überprüfe immer deine Kommentare und deine Fenster. Gute Nacht oder nicht. Abonniere für mehr gruselige Geschichten. Was denkst du? Hast du schon mal einen Stalker online gehabt? Kommentiere unten. Hast du schon mal bemerkt, ou imanche influencé en fac, vers Schwinden? On Vorwarnung, on Abschiedspost, on Erklarer? En Tage postant si stories über ihren Morgen-Café oder Fitness-Routine, und am nächsten ist ihre Konto. Gelöscht. Al retten sie nie existir. Je no das passiert mi enem Madchen namen lana. Und was ihr Geschichte so gruselig macht? War nicht nur ein Burnu oder en digital ausse. War etwa viel d'unclair etwa, das knapp osseral de ramen ir perfekten le ban loert. Mag dich bere für en war Geschichte, dai dich das Ubrin, den followe list zu überprüfen. Den manchmal sind dai chatan in den Foto nicht nur Lichtspiel. Lana warken mega influencera mi millionen follower und gesponsertan resen nach Bali. Mi 22 war si erst semestra en ene klenan uni in Berlin, studiert graphic design. Ir Instagram war ir kreativ vanti en mischung aus lifestyle content, der inspirir, aber nabar schri. Den kan pastel farben cafetassen aus Pransloer Berg Café, son intergange Hubert der Spray, second outfit aus Kreuzberg, und Jean-Lich Fitness Selfies, da iren Fortschritt zekten. Si at etwa 8000 followers ordentlich für Gemanden, der erst setenem Jar ernsthaft postet. Kleine Marken für Klamotten oder Beauty Startup schickten ihr manchmal gratis Produkt, often offenen Schutu. Lana liebt das. Habe ihr das Gefühl, verbinden zu sein, alwürd si etwa echt aufbauen in ene often samen Welt. Ihr wohnem zimmer war ihr Rückzugsort. Ein kleine Rom in enem Ocho der Studenten wohnem, mi enem grossen Fenster, das den Blick auf die Berliner Skyline fregab. Abanzeknet si digital 15 auf ihrem Tablet, inspirir vonden lichtern drossen. Ihr Post waren ime positiv, caption with trom jajan, et in lat nach dem andrang oder neuer Tag, nevib. Kein Drama, kein Negativismus. Nur vib. Ihr followe mochten das Semester der Studenten, enjoint Künstler, und ein Partizipant, da ihren Stil lobten. Aber drei Monat ins Semester en der temps sich ihr Post. Zuerst subtil. En aban, stat en sonijan Foto, ludlana induster biltir onzimer bein achtoch. Kein Filter, ken Bearbeitung. Nur dai ekir Sofa, en Lamp, dai lange chatan warf, und im Intergrain etwa, das wie en gross, un deutlich Gestalt ossa. Ken caption. Ken emoji, ken hashtag. Ir followe d'achtan, essaye ein künstlerischer Moodpost. Kommentar kamenrin, gruselig vib. Oder neuer Stil? Mega. Si antwortet auf kenan. Das war ein journlich lana interagir time, liegt Kommentar, bedankt sich. Am nächsten Tag ein wetre Post, ein scharf Foto ir Schlafzimmerspiegel, der ir leres betzekt, aber dai rande des ramen wirten verser, alwur des toits vonder andranzeit gegen das Gladrücken. Caption, bald. Jetst du urden dai leut neugirig. Bald was. Neuer content. Teaser für was, lana blibstum. Ir DMS explodiert mi fragen, aber nicht. Ir stories, normalerweise vol mit aglichen Schnapschussen, urden dunkel. Ken fitness check ins, ken café posen. Nicht. Followe fingeant, in den commentaren zu spekulieren. Ieste das ein Aurora RG, lana, à l'éclat, manche l'achten, d'achtan,
si mach spooky content für Halloween, das nat. Aber nicht bemerktant etwa seltsam. Der Chatan immersten post sit auswijement, der das Tet, Madchen, RUF die Polize, wenn das ist. Lana best Freundin, Sarah, die im selben wohnen wohnt, zahlt spate Ermitlern, das Lana enfant ok chien. Si sagt, essaye ein Experiment, engagement zu puchen, erinert sich Sarah. Aber mi der Zeit zog sich Lana zurück. Si verigelt öfter irtur, zog tag sube die orange zu. Sarah dacht en une stress au prufingent, type en problème. Doch en nacht gestant Lana, ich fühl mich beobachtet. Nicht nur online. Echt. Die Kommentar gingeant wetter, je mich missorge. Lana followers al wisho die let liben mysterien. Si knackt die 10.000 inene wash. Aber ihr post urden werder. Ein Foto ihr flur mitternacht, die turlechtofen, mi bald. Ein close-up ihr Spiegel, bech l'agent, alatgement drofjatme, bald. Ihr bio wechselt von e Künstlerin et Tromrin zu si-bayou-bassoun. Dan kam der Livestream. Startet 2h13 morgen, en seltsam Zeit für ein Live. Nur etwa 60 le schaltetan ein Nacht Schwarmer, ihr trösten followe. Das Video war Körnig, die Kamera wackelt. Lana Gesicht füllt den Bildschirm, nur vom die Blitz beleuchte. Ihr Augen waren wet, die Arserzost, und sie flüstert, Kommerbar über das Brümen der Klimaanlage. Leut, ist in meine Wohnung, ocht sie, ihr Stimmbrach. Nicht. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Der Scha explodiert. WTF Lana, ist das ein Scherz, ruf die Bullen, ruf zu Schauspielern, Lana. Si ça über ihr schulte, ihr atem jingstoswes. Ich dacht, essaye ein prank. Die Kommentar, die Chatan, aber jetzt ist hier. Ich jachen sich bewegen. Die Kamera schwankt wa klick zur Schlafzimmertür, geschlossen. Dan ertönte in les Knarren. Interieur, im Flur sichtbar durch die Tür, war die nicht zu, kreuste in große Chatan den Rahmen. Kursnur, aber der Chadret durch. Was war das? Der Chatan sa auswijement, Lana, OAB. Lana schrie, das Andifiel, knallt auf den Boden. Der Bildschirm zegt en schief en sich ihr Bett, die Welt dreht sich. Dan ein tief, guttural geräusch o wischwer atmen o bevor der Stream abrupt abrach. Das Video dauert nur 47 Sekunden, ging aber viral. Screenshot kursierten auf Reddit, TikTok, Twitter. Leut analysiert ne Frame für Frame. Der Chatan ist zu groß für einen Manchant guckt die an die Schläfen am Boden Theorien explodierten, Marketing-Stunt? Freund, der sie trollt? Oder schlimme? Sarah wascht durch den Schrei auf, von das immer leer. Lana en dit la gauf dem Boden, der Stream binde. Sarah rief ihren Namen, scheckt bad, flure nicht. Si textet Lana Freund, rief dan die Polize, animant was wust. Die Polize kam gegen 3 Uhr. Das immer war chaotisch, gekippt Lamp, vers trotz Kisenbücher, das Fenster ou offen trotz Oktoberkalt. Ken en bruch spurant, aber fuspurant im Schlamminte dem Fenster pasten zu einem früheren Bericht, Moment, frühe? Sarah erwant, Lana hat vor eine Woche komisch geräusch drossen gemelde, aber die sicher etzlet fanden nicht. Lana en dit war im Bad zerster, der Bildschirm gesplitter, was Schaden macht ein Brochbar. Forensik rettet tel datant, das Livestream Video und gelöscht DMS von einem Konto Sius und 23, das unman persönlich Nachrichten schickt. Lieb den Skizen. So, un das ne kleidste deier morgen wieder, c'est dich Gerard Zeknan. Mac wetter. Das Konto war gelöscht, IP spuren furtan UNM VPN über Mehrerländer, nicht zurückverfolgbar. Die Police befragt Lana Followe, unverdachtig. Ihr Laptop, offen auf dem Schreibtisch, zegt suchen wie block ich Stalker auf Instagram und günstig Sicherheitskamera. Wochen wurden Monat. Lana Family verteit vermisten an Zejan, Boot Belohnungen. Netzdetektiv wollten in ihren Post,
von den Hinweisen Chatan und Reflexionen. En Theorie, der Chatan im Livestream war nicht menschlich zu lang so Jean, zu abnormal. Citaus wie ins Landerman abklatsch, maintain Redditor. Ein André held das Bild auf, die Hand des Chatan reichten bis Boden, wie deformiert glide. Lana Account wird gelöscht kein Post, kein Bio, kein Followe. Doch manchmal postant random Account die Livestream Screenshot. Das passiert, wenn du die Echans ignorierst, schreiben sie. Lana voll bleibt eingelöst, alvermistanfall en gestuft. Ihr Familie glo en furin, vielecht durchschenen Stalker, der vom net ins real wexelt. Kein Blu, kein Kampfskuren ocedem caputan en dit, aber das offen fanste de te darof, das siflo oder mit genomen wurd. Sarazog kurs darof aus dem wonem. Ich konnt nicht bleiben. J'ai den Nacht urtig schritt drossant. Und einmal, ich schwöres, Seichenan Chatan am fanste. Zu gross. Zu dünn. Followe discutirant en ok in foren. Si este irgendwo da drossant, sajan enige. Ander dankien en enan oxolana ins zenir tir verschwinden furrum. Aber warum tocht si nicht wieder auf? Manchmal, spat nacht, postant random account ver pixel de bilde aus irem livestream. Siste du den Chatan? Mac iachen eller und wenn du estust, sid die gestalt nicht menschlich aus. Ir proportionan stimen nicht arms ulagne, altun sur optiraft. Lana geschicht zekt, in der social media seit ist d'imperfekt leben nur infanste, durch das an der Schoan. Und manchmal ren si nicht bem Schoan auf. Dies geschicht basier auf realen erenissen. Tschekime den followe. Und den fanste. Gut nacht, oder nicht. Abonnier für mehr gruselig Geschichten. Hast du schon mal einen komischen Chatan in den Post-Joséan? Kommentier un temps. Wenn dir diese Geschichte eine Gänsehaut beschert hat, vergiss nicht zu liken, zu abonnieren und sie mit jemandem zu teilen, der sich traut, im Dunkeln zuzuhören. Noch schrecklichere Geschichten warten. Aktiviere die Glocke, bevor die Schreie dich zuerst finden. Das ist nur eine Geschichte. Die nächste könnte deine sein. Abonniere, wenn du keine Angst hast.